relativ viel schief gehen. Also, auch eben, wenn wir einen Engine-Fehler haben oder was auch immer, stürzen wir nicht einfach ab. Wir haben Glide Pass. Das Wichtigste, was wir haben, Emergency Procedures, Checklisten für einen, oder eben im besten Fall auswendig lernen. Und das Wichtigste, was wir haben, ist unseren Glide Speed einhalten. Und dann suchen wir ein Notlandefeld und werden dort notlanden. Entweder das Wetter, irgendetwas ganz Schlimmes, ein starker Sturm, mechanisches Problem oder ein medizinisches Problem. Ja, da muss viel schief gehen. Und auch wenn der Motor abstellt, oder ich bin Segelflüger, ich würde einfach im Gleitflug landen, ein Notlandefeld aussuchen und dort den Flüger herstellen. Das würde wahrscheinlich Gebrauch geben, oder? Aber es wäre eine ungewohnte Situation.